Ja, die Kohle jetzt kein mehr. Dann würde ich sagen, haben wir da alles gesehen. Fackel nehmen wir mit, ja? Ja. So, und ja, leider da muss ich immer noch nicht. Dort oben jetzt ja noch mehr, Mann. Und ich suche nach Musik. Sorry, eben, ja. Ist halt schon ein bisschen komisch ohne Musik. Und ja, eben, ich suche immer, ich gebe mich mein Bestes. Ja, ich gebe mein Bestes, um etwas zu finden. Und vielleicht ist es ein bisschen dunkel, ich hoffe, es geht. So, da für euch gemacht. Nein, ich habe auch gebraucht. Ja, und noch eine kleine Info. Ich habe jetzt nochmal einen neuen Mod drin. Und der heißt Single Player Commands. Und ja, man kann auch so viel Sachen machen, man kann mit dem Gebiet erstellen, extrem. Er ist, finde ich, ja, vielleicht nicht nötig. Aber ja, es kommt drauf an. Ich habe nur als Spaß zum. Oh, Alter, scheiß Sand, Mann. Ja, wir dürfen nicht das da. Ja, Gott. Oh, da muss schnell mal. Thanks. So. Fackel nehmen wir auch. Beim Bonemeal schlimmer die Scheiß war da. Und ja, gehen wir von diesem Spalte weg. Ha, komm, wenn ich rauf würde kommen. Ich fuhr da kurz ein paar Fische. Ja, dann wäre es da gut. Das auch nur länger wird es machen. Also so. So. Und ja, es ist sehr schon ein paar Mal gesagt, dass ich meine Adventure Map, die ich gemacht habe, am Fusselbobby geschickt habe. Und der ist jetzt mit denen das Aufnehmen, also dem Let's Play, das Adventure Map, die Adventure Map. Und ja, ich habe gemeint, dass er jetzt den Download-Link rein tut. Und scheiß Wasser. Aber ja, da habe ich mich getäuscht. Das ist nicht so schlimm, kann ich auch noch mal, ein Video könnt ihr auch machen mit dem Let's Play. Und dann würde ich es euch zeigen dann. Nein, was rede ich da? Nicht zu reden, ein bisschen erfunden. Ich hätte nicht mehr erfunden reden. Aber nein. Ich bin erst gerade am Let's Play dran und wenn der Schweizerdeutsch versteht, keine Ahnung. Ich glaube es eher nicht. Denn ja, danke ihm vielmals, dass er das Let's Playt und irgendwo tröpfelt das. Und dann ich kurz warten und schauen. Hey, jetzt tröpfelt es nicht mehr. Ah doch, da. Dann tun wir kurz da noch weiter füllen. Halt, es sieht nicht so schön aus, wenn es tröpfelt. So, dann mal kurz so Stege durch ab. Meinst du, geht das? Meinst du, geht es? Ja. Oh, okay, gehen wir kurz schlafen. Und ja, ich hoffe einfach nicht, dass der Bandicam-Balken oben dran, wenn ihr das Video schauen, nervt. Halt, ich bin nicht sicher, ich habe gefragt, Kollege, ob es nervt, aber der hat es nicht mal bemerkt. Ist ja besser so. Wir rennen auf einfach. Perfekt. So, oh wieder und weiter geht's. Und ich glaube, komm, jetzt müssen wir mal mit dir abholzen da. Abroden. Und ja, geht gar nicht so lang, wie ich gemeint habe. Können wir da richtig schön durch. Boah, Alter. Alter Schwede. Das hat schon hure viel, Mann. Oh, vielleicht hören wir meine Maustasten auch laut, weil ich immer brrr, also drücken und nannt. Und ja, ich weiß auch nicht, heute mal, ich glaube noch an Age of Empires 2 Let's Play. Ich hoffe, es tut einmal. Age of Empires 1 hat nicht da. Also hat schon da, aber das haben wir im Alten aufgenommen, dann ist es nicht gegangen. Und ja, ich hoffe, Age of Empires 2 tut, weil es ein bisschen spannender ist für euch. Gibt's Kampagne. Das wäre einfach cooler, ja. Und dann habe ich gedacht, komm, machen wir, also ich will unbedingt einmal das machen. Also Let's Play Age of Empires 2, keine Ahnung, ob es vielleicht auch, ja, Kampagne, vielleicht mal ja auch andere, mal normal spielen, weil das geht auch ein bisschen länger. Komm, nehmen wir da alles einmal ein. Boah, fuck, mein Gott, das lang. Ja, okay, wir haben genug wieder. Oh, dort jetzt noch viel mehr. Die Hälfte, okay. Ich würde sagen... Oh, einmal! Ja, komm, wir lassen's, wir lassen's. Wir gehen gleich einmal in meinen Namen. Ja, komm, gehen wir einfach mal. So. Gezückt, die Spitzhacke. Die Spitzhacke gezückt in der Hand, gehen wir runter. Und was ist da, hä? Ah. Ah, genau, da ist ja unsere Höhle gewesen. Unsere gefundene Höhle, kann man so sagen. Ja, ich würde sagen, machen wir weiter. Eigentlich kann ja viel tiefer machen, weil wir Stone brauchen, unbedingt. Ich will da Stege durch machen, ganze Stegen alles. Und das kostet schon recht viel Stone. Und Fackeln haben wir immer noch genug. Zum Glück immer noch von vorletztes Mal. Ja. Das fehlt uns nicht. So. Auf 31 sind wir. Also das heisst, gar nicht so tief, also gar nicht so hoch. Geht nicht mehr lang, dann sind wir unten. Ja, so gut. Geht kurz auch nicht mehr. Aber vielleicht stoßen wir sogar auf Diamanten bald. Nein, bald noch nicht. Aber Gold könnten wir schon bald stoßen. Eisen natürlich könnten wir sowieso stoßen. Aber Diamanten wäre schon ein bisschen geiler. Sehr geil wäre da. Weil ja, so als jeder Diamant ist das Geilste, was es gibt im Game. Und Gold natürlich auch. Aber ich finde, Gold, Rüstung und Werkzeug sind scheiße, sorry. Es geht zwar schnell, aber es hebt nicht mal so lange wie Holz. Also das finde ich ein bisschen billig. Gold ist auf geil zum Booster Rails machen und zum, was ist noch geil? Keine Ahnung. Nein, keine Ahnung, für was Gold nützlich ist. Golden Apples, nein. Ja, kann man, ja, ich glaube schon. Ja, jetzt sind wir schon auf 14, gut. Dann würde ich sagen, sind wir bald unten, ha? Und immer noch keine Diamanten getroffen. Schade, schade, schade. Aber ja, vielleicht treffen wir immer noch auf ein paar. Ich hoffe es einmal. Ich hoffe es. Und ja, heute ist der Donnerstag. 4. Und ja, haben wir ein Glück gehabt. Wuhu! Danke, lieber Gott. Ja, Mann. Es hätte so müssen kommen. Ja. Boah, unser Glück, Mann. Unser Glück. Perfekt. Perfekt. Sehr schön. Oh, Mann, ey. Oh, geil, Mann. Da machen wir jetzt da unsere Minenstollen. Doppelt, ha? Und dann, ja, verlieren wir alle unsere Werkzeuge. Das heisst, darauf. Oh, das wird ein bisschen lang gehen. Ja, was werde ich etwas erzählen? Es war einmal ein kleiner Ritter. Nein, so ein Scheiß hier nicht. Ich seh's Ende. Ja, ich seh's Ende. Ah, nein, geht gar nicht so lang, wie ich gemeint habe. Doch. Doch, geht schon eine Weile. Ja, eben. Ich noch will unten ein kleine Ding, Lager machen. Lecker bitte nicht so. Ein kleines Lager haben wollen machen, habe ich ja gesagt. Und eben, ja, wie ich schon immer sage, wir warten auf den dummen Weizen. Ich brauche Weizen und Samen zum Runtergehen. Weil ich dort auch kleine Farmen mache, ganz kleine, versteht sich. Und machen wir kurz unsere, kurz, neues Wort, kurz. Tun wir kurz einmal alles Unnötige in Kisten. Slime Bell Balls und ja. Boah, wir haben schon 7. Oh ja, natürlich brennen. Wow, 3 Eisen, perfekt, zum Spitzhacke machen. Und natürlich da war perfekt. Diamanten, ja, dann könnten wir gerade da unten reinklüpfen, eigentlich unten. Und langsam wird's Holz knapp. Na, geht schon. Da. Nein, da. Machen wir kurz Spitzhacke, Eisenspitzhacke. Das brauchen wir ja für die Diamanten, die wir gefunden haben. Und wir haben echt verdammt wenig Platz, Mann. Also, ich würde sagen, Monster gehören alle unten. Dann muss ich meine Kiste. Ja. Monster, ja. Ist auch Monster, finde ich. Viel netter. Knochen. Ja, Knochen auch eigentlich. Oh, kein Platz mehr. Ja, gehen wir kurz schnell ab. Ja, jetzt mache ich noch kurz etwas anderes, als ich gedacht habe. Egal. Machen wir es da. Ja, da. Tun wir da das, da das.